Yo, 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 hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis! Und herzlich willkommen zu einer Runde Minecraft Supercraft Bros. Brawl! Und nicht alleine, und zwar mit dem Metal P. Jo! Hallo. Und ja. Es ist so, es ist ein ganz einfaches Game. Wir wählen zuerst Farbe aus. Können wir gut machen, eben grün. Bam. Ich blau. Und dann wählt man Monster aus. Ich nehme jetzt mal, was habe ich noch nicht? Ah, wir tun ja nach Zufallsprinzip, haben wir gesagt, Ja, oder? Genau. Eben. Also du laufst so um, schau. So. Ja. Und dann wieder zurück. Und ich schaue weg. Nein, wir Also- schauen einfach. Ja, das ist gut. Easy. Ich schaue weg und sage irgendwann Stopp. Also. Ich laufe. Ja. Aber wir müssen säckeln dazu und gumpen. Okay. Alter, aber macht nicht Also so lang. Stopp. Also ich bin Blaze. So. Oh, der Schiss. Hey, du Ich musst bin jetzt jetzt joined. Stopp sagen. Ja, ich weiß. Aber ich schieße echt nicht. Ja, ich vertraue dir jetzt einfach mal. So. Und eben da hat man jetzt gerade Monster gewählt. Stopp! Oh, Skelett. Skelett. Ja, ist gut. Eben, da wählt man Monster aus, dann legt man da das Zeug an. Legen wir den Helm an. Ja. Ja, klar. Und dann sieht er so wie ein Skelett aus und ich kann jetzt so eine Schnell zeigen. Ich sehe aus wie ein Blaze-Zeug. So. Hey Philipp, was ist die Verzauberung Plan? Punch. Jetzt, Punch. Keine Ahnung im Fall. Ja, auf jeden Fall, dann wählt man Map aus, dann nehmen wir, glaube ich, auch immer random. Ja, warte schon. Bleibst du da? Alter! Das haben wir jetzt schon geschissen. Jetzt müssen wir warten. Also ist gut. Wir nehmen Random Map. Es gibt auch noch verschiedene, aber wir nehmen einfach Random. Random ist einfach am coolsten. Ja. Ja. Also Drücken. Random. Und. So. Hey, muss ich auch drücken? Ja, Ah nein, nein. aber es geht hure lang. Ja, es geht wirklich auch hure lang. Ah, wir haben die Nether Map. Ah, Ich würde sagen, wir tun noch gut nicht direkt nach dem Countdown aufeinander einschlagen, weil bei mir muss ich zuerst die Map noch aufbauen. Und sonst habe ich zu hure durch die Gegend. Warte, ich tue die Sichtweite mal ein bisschen auf. Ich Hey, hab's was passiert, wenn man auf diesen Türmen auf die Schallplatte zwickst? Da ist, glaube ich, teleportiert. Okay. So. Ich probier's mal aus. Oh fuck. Was Und. habe ich denn da? Ah, Pokéball. Also, und es ist ganz einfach, es ist einfach ein Battle. Wir müssen lang fertig machen. Ich bin Blaze, Hä? Das ist geil. Und ja. Passiert irgendwo etwas, wenn ich da drauf stehe? Ich glaube, du musst, warte schnell. Irgendetwas bewegt sich, das höre ich, aber irgendwie check ich nicht was. Weiß auch nicht. Lass sein. Wir kämpfen jetzt einfach 3, 2, 1, los! Ich glaube, der hat es verstanden und sonst versteht er es jetzt einfach. Und hier direkt mal. Oh shit, bin ich schlecht. Ah, hier ist Soul Sand. Das auch noch, Mann. Oh, Scheiße, er hat mich getroffen. Nein. So. Blaze, ahoi. So, komm nur daher. Du Schätzle. Alter! Das ist blöd, wenn wir beide Fernkampf haben. Was ist so, dass wir, Du sicher hast mich getroffen, wie brennen, Mann. Das ist Oh, scheiße. Hier mal direkt einen Creeper spawnen, oder? Woo! Isch. Woo! Abhauen, abhauen, abhauen. So. Wo bist du jetzt her? Naja, das wüsste ich jetzt noch gern, hä? Ah! Kommt daher! Ah! Los, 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 los! Nein, stimmt jetzt gut! Nein, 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 nein! Nein, nein! Er hat schon einmal mehr gewonnen. Und wir haben, glaube ich, 5 Leben oder so. Ja. Und es macht einfach so der. What the hell? Ja genau, ich habe noch hure wenig Leben. Nein, ich bin Ah, du bist runtergefallen! Alter! Nein! Hey, komm schon, überleben, überleben. Ja. Ja, Nein. zwei Herzen, du hättest mich Nein. fast umgebracht. Alter! So, hier schon mal Bogen spannend. Ja, ich weiß gar nicht, wo du bist. Ja, ich gehe nicht. Ah, du bist auf der anderen Seite auch, hä? Ja, eindeutig. I was in the air. Ah, ich seh dich. Der ist vor mir Füße gekommen. Shit, man, ich bin einfach so ein guter Schütz. What the hell, der war aber auch hure knapp gewesen. So, hier. Der auch. Der ist genau das gleiche Ort. Nein! Ah, du hast mich getroffen! Ja, ich habe ihn getroffen! Giele, das ist einfach mal noch ein Skill. Würde ich mal so meinen. Wie? Ich schaue auch Frauen Ah ja, zu. Vielleicht. Ich glaube nicht. Ich habe erst irgendwie drei Abonnenten, die ich nicht kenne oder so. Free Health, Free Health. Hier kann man sich heilen. Geil-o-matic. Was? Ja, ich sag dir jetzt extra nicht wo. Woo! Hey, fliegst du irgendwie? Ja, ich bin hure schnell gerade. Und ich kann gumpen. Bam, Mann! Und Irsch! Nein! Ja, Mann! Giele. Ich hab's mal geschafft. Ausnahmsweise. Ausnahmsweise mal. Und hier grad schnell gehen heilen. Free Health. Alter, wie geht das? Woo! Schnell in Deckung. I see you. Nein! Nein! Ah, du bist so schlecht. Da kann man runterfallen. Ich gehe, glaub, da mal runter. Ich glaub, gerade rechtzeitig, oder? Weiß nicht. Shit, was ist da unten? Ausser die Lava. Hey, ich komme auch mal runter. Nein, auch. Ich würd nicht. Ah! Es hängt, es hängt. Boah, Alter, ich hab jetzt auch fast runtergefallen. Ja, das, was hier ist. Tower. Gain access to lava. Bam! Bam! Shit, bin ich schlecht. Nein! Nein! Wieso habe ich keinen Knockback? Oh! Nein! Ja! Ich bin blau gewesen! Ja! Er denkt, vielleicht schafft es. Wow, jetzt hängt es gerade der. Oh ja. Da unten ist nicht gut, ich gehe wieder rauf. Was kann man machen? Ja. Ich hoffe es jetzt für mich. Kannst du mal schauen, wie viel Leben das du Ich noch kann hast? Kaum mehr laufen fast. Ja, ich gehe gerade nicht. Nein, beide noch drei Leben. Ah, gut. Nice. Warte, ich muss hier eindeutig raus, weil das ist nicht gesungen, wenn es hängt. Alter! Wo bist du? Ich seh dich nicht. Ich weiss. Hast du einen Ich bin oben. Unsichtbarkeitstrank? Aha. Nein, ich bin nicht so viel. Hast du Creeper gesehen? Nö. Wow, wo bist du? Oh, Sack! Darum ist es so still geworden. Ah, shit. Ich bin Alter. halt einfach der Beste. Bogenschutz. Pokémon Go. Fuck. Nein, ich bin runtergefallen. Nein. Was, bist du ganz runtergefallen? Ja, shit. Da hinten ist darum keine Wange mehr. Ja. Tja, Was gibt's denn? kann es jetzt geben. Ja, genau. Du siehst mich. Ah, ich weiß wo. Ui! Das war hure knapp gewesen, Mann. Also, Bogenduell ist eigentlich nicht so spannend. Ist eigentlich auch nicht so, Oh ja, die getroffen! ist eigentlich auch nicht so mies, muss ich sagen. Oh gut, ich Apfel. Golden Apple. Ja, nice, Mann. Nice. Very nice. Nein! Ah, wo hast du das Scheißding? Das habe ich, das ist Blaze-Attacke. Ah, scheiße. Muhahaha, habt ihr das gesehen? Habt ihr das gesehen? Jetzt ist es 2-2, gell? Ja. Wo ist er? Ah, da. Du leuchtest so bei mir. Wow! Das ist schlimm knapp gewesen. Du hast mich getroffen, du Arschloch. Oh, du hast mich schon wieder getroffen. Ja, Hey, los. ich bin einfach Bogen-Spezialist, oder? Das muss man halt einfach schon sehen. So. Oh! Fast wieder runtergefallen. Fast wieder runtergefallen. Scheint's, man. Wuhu! Nein! Mangu. Habe ich dich getroffen, hä? Ja. Bitte Ah, wunderschlimm. Fuck, man. Hier, ich treffe ihn nicht. Oh! Golden Apple! Los! Oh! Ist das zäh, hä? Du kannst fast in den Sturm kommen. Ja. Das ist noch etwas Cooles. Ha! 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 Nein, er hat getroffen in die Luft. Fuck, man. Nein, das ist nicht. Oh, oh. Oh, nice. Ja, auch schon wieder. Siehst du mich noch? Ja. Wieso? Ich bin Invisibility. Alter! Aha, ich bin nicht lange Invisibility, ich bin noch so 10 Sekunden. Ich kann einen Schlag healen. Los, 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 los. Schieß, Mann. Oh! Oh! Scheiße. Oh! Nein! Habe ich dich getroffen? Nein, vom Ah, du bist Aufgumpen. runtergefallen, du bist Nein, vom Aufgumpen. Ich hab noch viel Herz gehabt, dann bin ich aufgegumpelt. Sehr gut, krass. Nein, du hast mich getroffen, du Arsch. Oh, Giele. Das ist jetzt So zwar ein wird bisschen im ein Bodenkampf, Golf. Ah, jetzt aber ja. Ah, shit. Er hat noch. Nein, ah, shit, ja nur noch eins. Ist jetzt halt nur ein Battle. Für eine Folge ist eigentlich ein bisschen ungewöhnlich. Es wird sicher auch noch mehr Folgen geben. Dieser Seite, aber das wird jetzt einfach ein Battle sein in dieser Folge, wo wir game jetzt schon 13 Minuten. Gleiche Map. Ah shit. Bam! Jetzt bin ich wirklich ein bisschen still gewesen. Nicht für ungut. Bam! Du bist gelöchert wie ein Ego, Mann. Ja, bist du auch schon gewesen. Wow! Slimes! So. Nein, der Sieg kommt auf mich, der scheiß Slime. Oh, Skelett! Scheiße! Pfiff das! Scheiß Slime! Bam, Mann, bam! So, komm, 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 das schaffe ich noch, das schaffe ich noch. Bam, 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 bam. Oh, bist wie ein Ego, Gottverdammt. Wow! Alter! Wieso stirbst du nicht? Du müsstest doch schon lange gestorben sein. Bam, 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 bam. Komm schon! Ich Alter, sehe was gar nicht läuft? mehr richtig, du triffst mich die ganze Zeit. Alter, was läuft? Ja, der Stab macht kaum Schaden. Ja, aber der Bogen! Ja, mit dem hast du mich nicht so viel ab. Mal die ganze Zeit? Scheiße, jetzt bin ich. Alter, Mann! Kiel! Oh shit, ich schieße einfach mal rund in den Bogen weg. Was soll das Scheiß? Wo ist er? Ah, da. Jawohl, das ist ein Hit nicht gewesen. ging, Mann. Habe ich dich getroffen? Nö. Es tönt so komisch, wenn du mich triffst. Habe ich dich getroffen? Ja, aber ich dich auch. Ja, Spielst du ohne Ton? Doch nicht. Shit, jetzt hat's grad gehängt. Zumindest im Sprung. Eben, es tönt so komisch, wenn du mich triffst. Ja. Ah, Ja! Ich glaube, das war es gewesen, Giele. Ich glaube, das war. Und eventuell auch Frauen. Ja, er ist out of the game. Und wer ist der Winner? Ich. Geile Sache. Und das war es für diese Folge. Freut euch auf weitere. Wenn es euch hat gefallen, bewerten. Tut mich abonnieren. Wenn es euch nicht hat gefallen, tut kommentieren. Um konstruktive Kommentare bin ich immer froh. Und ja, das wär's dann vorerst mal gewesen für diese Folge. Und ich würde sagen, wir sehen uns. Ciao zusammen. Tschüss.